Vielen, vielen lieben Dank für den tollen Empfang. Ja, vielen lieben Dank auch von mir. Und Danke. wir starten direkt mit einer Frage: Womit kämpfen die KMUs am meisten? Und viele werden sagen, der Fachkräftemangel. Und wir werden heute die Welt des Recruitings verändern. Nicht nur die Welt des Recruitings, wir werden die gesamte Welt der Beratung verändern. Wir haben hier tolle Unternehmensberater. Wir haben Spezialisten im Marketing. Nur wenn wir uns mal ganz kurz überlegen, was ist eigentlich Recruiting? Und die Antwort ist ganz einfach. Recruiting ist Marketing für die besten Mitarbeiter. Und wie wir die Welt des Marketings mit der Welt des Recruitings vereinen, das zeigen wir euch in den nächsten 3,5 Stunden. Hat das so schön ernst gemacht und dann hat er so ein Ding raus. Wir zeigen es euch. Ich finde diese Studie sehr beeindruckend. Das zeigt die Entwicklung des größten Problems, nämlich die Entwicklung des Fachkräftemangels. Wir haben aktuell mehr als 1 Million Jobs dauerhaft unbesetzt in Deutschland. Und dieser Personalmangel ist natürlich ein eklatantes Problem. Und als ich mich mit dem Thema ziemlich stark und intensiv beschäftigt habe, war für mich spannend zu sehen, wer hat denn eigentlich im Markt das Problem? Und es gibt ja 3 Parteien, könnte man sagen. Und so verteilt sich das Ganze. Das heißt, wir haben eine Partei, die hat 9% Fachkräftemangel. Wir haben eine Partei, die hat 39% und eine Partei, die hat 52% in Stellen ausgeschrieben. Sieht man erstmal, wie viele offene Stellen da eigentlich sind. Und das, was so ein bisschen deprimierend ist, ist, wenn man sieht, das sind die Konzerne, das sind die Mittelständler und das sind die Kleinstunternehmen. Da ist das Problem da. Und dann habe ich überlegt, wer von diesen Unternehmen setzt denn Software ein, um seinen Recruiting-Prozess zu optimieren? Und da hatten wir genau das. Die Großkonzerne setzen Software ein, um ihre Probleme zu lösen, und das sind auch die, die das geringste Problem haben. Vom Mittelstand sind es wenige, da haben auch wenige das Problem, und von den Kleinstunternehmen hat so gut wie kein Unternehmen eine Lösung dafür. Und die haben das größte Problem. Und durch einen glücklichen Zufall, könnte man sagen, habe ich dann den Oliver Reinsch kennengelernt. Und er ist der Connector. Ja, vielen lieben Dank. René, es ist tatsächlich... René hat Mario und mich tatsächlich vor nicht einmal 10 Monaten vorgestellt, zusammengebracht. Und was in dieser kurzen Zeit, man denkt 10 Monate, weniger als ein Jahr, was denn da passiert ist, was da für Möglichkeiten entstanden sind, wie wir auf einmal ganz andere Kunden ganz anders ansprechen können. Denn ich danke dir, du hast mich gerade als Big Player mit großen Marken beschrieben. Die großen Marken sind gar nicht die Kunden, die ich betreuen möchte. Das sind die, die oftmals auf mich zukommen. Denn wie René das gerade in der Präsentation zeigte, wir haben einen Markt von 96% der Unternehmen, die heute keine Recruiting-Software einsetzen. Und das sind die KMUs, die kleinen mittelständischen Unternehmen in Deutschland. Mein Name ist Oliver Reinsch. Ich bin vor 6 Jahren mit der Mission angetreten, kleinen und mittelständischen Unternehmen eine Recruiting-Lösung anzubieten, die sonst nur den Konzernen vorbehalten waren. Wir haben... Grün? Ja. So, sehr gut. Unser Slogan: Alle sprechen vom Fachkräftemangel, wir sagen Happy Recruiting. Happy Recruiting. Es muss wieder Spaß machen, Mitarbeiter zu finden. Wir sind gefördert und unterstützt worden in den letzten 6 Jahren, wo wir unsere Software entwickelt haben, von der Europäischen Union, weil die bereits vor 6 Jahren festgestellt haben, oh, da muss irgendwas Neues entstehen, um das Problem der Fachkräfte in Deutschland anzugehen. Und im letzten Jahr haben wir dann tatsächlich auch noch einen wunderbaren Ritterschlag bekommen und sind zur besten Online-Cloud-Software-Lösung Deutschlands von der Firma CANCOM PiroNet und Hewlett Packard Enterprise gewählt worden. Und das war dann tatsächlich ein ganz besonderer Moment. Die Lösung, die wir euch heute präsentieren möchten, das ist Connector Leap Clicktip. Die Kombination von 2 Softwareversionen, von 2 Softwaresystemen zu einem System, ist die Lösung, die wir momentan kleinen und mittelständischen Unternehmen anbieten möchten, die wirklich das gesamte Thema Fachkräfte finden vereinfacht und halt einfach auch schöner gestaltet. Doch was ist der Connector eigentlich? Der Connector ist eine E-Recruiting-Software. Der Connector ist eine Software as a Service. Es ist ein System, wo ich mich als Unternehmen anmelde, als Bewerber, als Arbeitgeber, als Personaler anmelde, Stellen mit ausschreiben kann, Bewerber managen kann, Bewerber einfacher verwalten kann.
Ich kann die Stellen damit auf meiner eigenen Homepage, in sozialen Netzwerken, auf sehr, sehr vielen Online-Plattformen, auf Börsen und so weiter ausschreiben. Ich kann mit dem Connector die Stellen über unser Multiposting-System auf bis zu 1000 externen Stellenbörsen ausschreiben. Das heißt, alle sind dabei, Monster, Stepstone, JobScout und wie sie alle heißen. Das Besondere hierbei, komme ich nachher nochmal drauf, die Ausschreibungen, die über den Connector erfolgen, sind im Regelfall 20-60% preiswerter, als wenn ein kleines Unternehmen sie direkt bei den Partnern kauft. Und wir sind ein Consulting-Netzwerk. Wir haben momentan etwas über 200 Consultants in Deutschland, die für uns die Digitalisierung im Recruiting bei kleinen und mittelständischen Unternehmen anbieten. Und ich möchte euch alle heute hier einladen, genau diesen Weg mit uns mitzugehen. Denn genau wie der Mario es vorhin gesagt hat, es ist unsere Aufgabe, die Digitalisierung der KMUs voranzutreiben. Sowohl im Marketing als auch in der Recruiting-Welt. Wie das geht, das zeigen wir in den nächsten Slides. Die Herausforderungen bei Stellenausschreibungen, die wir heute bei den Unternehmen sehen, sind unattraktive Stellenbeschreibungen, die dann auf den Homepages als PDF-Stellenausschreibungen veröffentlicht werden. Die PDF, die muss manuell auf die Seite gebracht werden. Sie ist sehr, sehr schwer zu handeln und von einer Personalerin, von einem Personaler ohne IT-Kenntnisse fast gar nicht zu machen. Es sind aufwendige Prozesse, man muss schauen, wo möchte ich die veröffentlichen, wie möchte ich die veröffentlichen und es kostet sehr viel Zeit und vor allen Dingen auch Geld, alleine nur die Stellen zu veröffentlichen, danach dann aber auch noch natürlich die Bewerber zu managen. Und die Bewerbung erfolgt heute bei den meisten Unternehmen über eine E-Mail-Adresse, meistens über Bewerbung@ und der Bewerber schickt dann eine E-Mail, die E-Mail wird weitergeleitet und da gibt es ein hervorragendes Gesprächspartner, wenn es darum geht, wie man das heute nicht mehr machen sollte. Unser Datenschutzbeauftragter hier im Raum, Dr. Stefan Gärtner, der dann auch gerne noch mal ein Wort dazu sagt, warum man zukünftig bei kleinen und mittelständischen Unternehmen, aber auch bei allen anderen, die es halt noch einsetzen, die Bewerbung@ E-Mail-Adresse bitte abschafft, weil das ist ein Riesenproblem für die Unternehmen, die sie sich gar nicht bewusst sind. Aber das ist die einzige Kommunikationsmöglichkeit, die sie sich einfach vorstellen. Wie einfach man mit dem Connector eine Stelle ausschreibt, das zeigt euch jetzt der René. Das ist ja die Grundlage des Handelns, ist die Stellenausschreibung. Und diese überhaupt zu erstellen, ist ja, wir haben es gerade gehört, in der Praxis gar nicht so einfach. Der Connector hat ein ganz besonderes Verfahren, wie man durch dieses Programm durchgeführt wird. Man fängt an und man bekommt vom Connector Fragen gestellt und natürlich überall links und rechts hat man auch immer Hilfebeiträge. Das heißt, ich werde am Anfang gefragt, welche Stelle soll denn besetzt werden? Da habe ich eine große Auswahl. Dann habe ich gefragt, wann soll die Stelle besetzt werden, um überhaupt erstmal den zeitlichen Aspekt einzufangen. Dann habe ich die Frage, wen suchen Sie? Was muss der können? In welchen Branchen suchen Sie? Und in welchem Bereich? Und das Ganze, um das einfach mal zu zeigen, wie einfach das ist, haben wir mal kurz aufgenommen. Heißt, ich fange an, mit welcher Stelle soll besetzt werden. Und das Schöne ist, auch der Connector fängt hier schon an, mir Unterstützung zu leisten. Das heißt, ich fange an, eine Stelle einzutippen. Natürlich kann ich meine individuelle Stelle so ausschreiben, aber ich habe auch 70.000 Stellenbeschreibungen, die täglich ausgelesen werden vom Connector, die mir vorgeschlagen werden, die ich einfach benutzen kann. Das heißt, ich werde einfach in meinem kompletten Prozess viel schneller. Ich kann dann weiterhin sagen, wofür suche ich den denn? Ist es jemand, den ich Langzeit einstelle? Soll es ein Handelsvertreter sein, jemand Freies? Suche ich den Azubi, den Praktikanten, den Teilzeitjob oder? Hat der Connector natürlich alles berücksichtigt. Am Ende darf ich einmal sagen, was soll diejenige Person können und darf das Ganze auf einer Skala bewerten. Also ich sage, das muss die Person richtig gut können. Da wäre es schön, wenn sie es ein bisschen Erfahrung mitbringt, aber es ist nicht zwingend notwendig. Und das ist eigentlich schon alles und dann ist die Stellenausschreibung fertig. Ja, das ist der erste Teil der Automatisierung. Warum soll ich denn so aufwendige Prozesse haben, um die Stellen zu veröffentlichen? Es muss einfach sein. Und wie es heißt so schön, wenn es einfach nicht geht, dann geht es einfach nicht. Aber jetzt zeige ich euch noch, wie die Stellenausschreibung denn veröffentlicht wird. In dem Augenblick, wo ich mit der Stellenbeschreibung fertig bin, komme ich auf die 4. Maske. Und da sehen wir jetzt schon die eigene Stellenbörse, das eigene Stellenbörsennetzwerk. Wir sehen hier oben schon eine der weltweit größten Jobsuchmaschinen, Indeed, wo man mit dem Connector komplett kostenlos drauf ausschreiben kann. Aber ich habe halt die Möglichkeit, mit einem einzigen Klick zu sagen, jetzt ist es auf meiner Homepage, jetzt ist es bei mir auf Facebook, jetzt ist es auf vielen, vielen weiteren
Börsen, mit denen ich connected bin, mit denen ich zusammen bin, veröffentlicht. Jetzt ist es bei Indeed veröffentlicht und wenn ich noch mehr Reichweite dazu kaufen möchte, wie zum Beispiel Monster, Stepstone, Indeed, JobScout und wie gesagt, über 1000 Börsen befinden sich bei uns im Angebot, dann kann ich noch durch einen einfachen Klick meine Reichweitenpower, das beschreiben wir hier unten unseren Kunden, auch nochmal optimieren und mehr Reichweite für jeden einzelnen Bewerber tatsächlich auch aus dem System heraus anbieten. Wir arbeiten hier mit 1000 Jobportalen zusammen und die sind im Regelfall 20-60% preiswerter. Da ist aber trotz alledem immer noch ein großes Investment für die Unternehmen heutzutage fällig, um eine Stelle darüber auszuschreiben. Für Unternehmen, in kleine und mittelständische Unternehmen ist das eine Menge Geld. Aus dem Grund haben wir ein ganz wichtiges Teil mit eingebaut und das ist das Social Recruitment. Aus dem Connector heraus kann ich mit einem einzigen Druck die Stelle auf Facebook, auf Twitter, auf LinkedIn, Achtung, nicht mehr auf Google Plus ausschreiben. Der eine oder andere wird es vielleicht mitbekommen haben. Ich kann die Stellen aber auch über E-Mail oder Ähnliches teilen und weiterleiten und somit mir eine Möglichkeit aufbauen, dass die Unternehmen die Stellen teilen können und mehr Reichweite generieren können. Und ja, somit ist die gesamte Stellenausschreibung automatisiert, veröffentlicht und fertig. Mehr gibt es da nicht. Bei vielen Unternehmen ist dann die Frage, wie sieht es dann aus, wenn ich die Stellenausschreibung nur auf meiner Webseite habe? Jetzt habe ich mein gutes altes Bewerbung-Ad nicht mehr, das PDF ist weg, habe ich jetzt auch nicht mehr. Wie sieht das Ganze aus? Und es ist einfach nur wunderschön, könnte man sagen. Ja? Das ist ein Kunde, ein gemeinsamer Kunde von uns, ja. Thomas Henry. Und das ist deren Webseite. Ganz kurz fragen, wer Thomas Henry kennt? Kennt jemand Thomas Henry? Oh, das ist aber Wie viel sind das? Ja, so hier sind wohl nicht die Tonic-Trinker. Genau. Thomas Henry ist ein Tonic-Limonadenhersteller hier aus Berlin. Also hier aus Berlin. Genau. Und wenn man Gin Tonic trinkt, dann trinkt man den nur noch mit Thomas Henry Tonic. Genau. Heute Abend an der Bar machen wir das dann einfach einmal vor, dann sind alle im Bild. Mittlerweile auf der Webseite von Thomas Henry haben wir den Connector direkt eingebunden. Das heißt, ich bin auf der Webseite direkt im Connector. Wir haben es gesehen, mit einem Häkchen sind die Stellenanzeigen da. Und das Schönste ist, 2 Zeilen Code. Copy-Paste. Ein einziges Mal eingefügt und man muss nie wieder an die Homepage ran. Man schaltet es im Connector an, man schaltet es im Connector aus. Finde ich irgendwo einen Schreibfehler, weil ich ein Komma vergessen habe, mache ich es im Connector. Ich brauche nicht mehr an die Homepage. Und das gibt vielen Personalern die Möglichkeit, entweder schnell über die Stellen zu agieren. Das ist ein riesen Freiheitsschlag, weil man braucht jetzt nicht mehr bei den Personalern nachfragen, können Sie auch WordPress programmieren, können Sie auch dies oder jenes noch dazu machen? Nein, der Connector übernimmt das für einen. Wenn man mal so eine Skala hätte von 0 bis 10, wie fit sind denn die Personaler im Schnitt, was so Online-Marketing und Programmierung angeht? Ein Großteil der Personaler sind meine Kunden. Ich würde jetzt keine Aussage treffen wollen. Ich schätze mal eher so, das ist eine Antwort für 1 bis 2. Okay. Wenn man dann dort auf eine Stelle klickt, geht eine Bewerbungsmaske auf und ich kann mich in wenigen Sekunden bewerben, Dokumente hochladen, das alles natürlich sicher und verschlüsselt. Und das Schöne ist, nicht nur auf der Webseite sieht es so toll aus, sondern auch auf den Jobportalen. Auf den Jobportalen, genau. Das ganz Besondere hierbei ist vielleicht mal mit den Jobportalen. Wenn ich heute als kleines Unternehmen oder als Unternehmen eine Stellenausschreibung bei Stepstone, Monster, wie sie alle heißen, ausschreibe, dann gibt es unten diesen Jetzt bewerben-Button. Danach geht ein E-Mail-Formular auf und ich klicke in eine E-Mail und ich muss über die E-Mail und dann haben wir wieder das gleiche Problem, wo der Stefan schon wieder mit den Augen rollt und sagt, Bewerbung per E-Mail. Bei uns ist es so, wir können in den Stellenbörsen einen Link zu dem Formular einbinden. Und über das Formular braucht der Bewerber nicht mehr lange schreiben, so habe ich jetzt sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrte Frau Müller, wie auch immer. Der hat sein Formular, die wenigsten Informationen werden abgefragt, er kann seine Dateien hochladen und egal über welches Portal die Stelle ausgeschrieben ist, auch hier ist es wieder für den Bewerber vereinfacht, für den Bewerber automatisiert. Die Bewerbung über unser System dauert weniger als 30 Sekunden und darauf kommt es heute an, es dem Bewerber so einfach wie möglich zu gestalten. Und das Schöne ist, die Bewerbung haben wir dann nicht irgendwie in einer Excel-Tabelle oder im E-Mail-Postfach in 10.000 einzelnen E-Mails, sondern ich habe eine Ansicht wie in einem CRM-System. Ich kann einfach auf mein Dashboard gehen, in die Bewerbung rein und dann sehe ich alle Bewerber untereinander schön sortiert. Ich weiß ganz genau, was die für einen Stand haben und ich kann mir dann auch die einzelnen Bewerber anschauen. Wenn ich zum Beispiel der Meinung bin, Peter Pan wäre ein super Kooperationspartner, der braucht keinen Firmenwagen, der kann fliegen,
dann kann ich einfach hier mal reingehen und kann mir anschauen, was ist mit dem hier gerade der Stand, mir die Dokumente anschauen, die Talente und alles andere. Die wichtigste Funktion auf der Seite, ich habe nicht nur alle Kontaktdaten, nicht nur die Fähigkeiten und die Unterlagen, sondern ich kann aus dieser Maske heraus den Bewerber einem Teamleiter zum Beispiel zukommen lassen oder auch dem Geschäftsführer, ohne intern eine E-Mail zu versenden, ohne wieder die Daten an 1000 Orten in der Firma zu verteilen. Wieder Thema DSGVO. Ich klicke hier auf den Link, suche die Mitarbeiter aus, die werden eingeladen, ich kann den Mitarbeitern die Sichtrechte wieder wegnehmen. Hier ist es auch eine Riesenerleichterung, die Daten innerhalb des Unternehmens zu veröffentlichen und zu teilen. Ja. Ich persönlich finde es schön, dass die einfach mal zentral einlaufen, übersichtlich an einem Ort. Die meisten machen das aktuell wahrscheinlich mit Excel. Momentan tatsächlich. Es geht die E-Mail ein, es wird in eine Excel-Tabelle, es wird irgendwo nochmal auf dem Server gespeichert, irgendwo nochmal auf dem Rechner. Nachts gibt es ein Backup. Also an vielen Orten werden die Daten gespeichert, sie werden firmenintern per E-Mail weitergeleitet. Ein Riesenchaos. Und wehe, wenn dann mal ein Arbeitnehmer um die Ecke kommt und sagt, ich möchte gerne, dass all meine Bewerberdaten bitte überall bei euch im Unternehmen gelöscht werden, dann bricht ein mittleres Chaos aus und die meisten Arbeitgeber sagen, ja, machen wir schon. So ist es. Dieses Thema interne Weiterleitung hatten wir, als ist alles DSGVO-konform, was mich besonders, was mir der Olli erklärt hat, was mir gar nicht so klar war, dieses Bewerbung-Add, die Postfächer werden ja auch, wenn man so täglich ein Backup macht, werden die auch gespeichert. Und wenn ich jetzt die Bewerbung weiterleite, habe ich die ja in zig Backups auch drin, was ich gar nicht darf. Also ist gar nicht so unkritisch und von daher ist das natürlich eine extrem schöne Lösung. Ja. Und dann kann man eigentlich nur sagen, viele gute Bewerbungen. Das ist genau der Ansatz, den wir gehen möchten. Was ich vorhin sagte, alle sprechen vom Fachkräftemangel, wir sagen Happy Recruiting. Mehr Reichweite, schneller an die Bewerber, leichter die Bewerber verwalten und endlich wieder Spaß haben am Mitarbeiter finden. Nicht mehr, dass der kleine Tischler um die Ecke sagt, ich finde hier keine Auszubildenden, ich finde keine Gesellen. Und deswegen kommen wir jetzt zum zweiten Part, denn der Connector ist schon unfassbar cool und smart. Aber wir haben ja immer noch Herausforderungen, denn wenn wir es dann schaffen, diesen Engpass der wenigen Bewerbungen zu lösen, es gibt ja Kunden, die kriegen dann auf einmal ein paar hundert Bewerbungen. Ein Kunde hat in 4 Wochen vor kurzem 490 Bewerbungen auf 8 Stellen bekommen. Der hatte auch Probleme, aber es waren andere. Danach waren es andere. Erster Flaschenhals gelöst. Jetzt ist die Frage, wie kriegen wir dieses Thema Recruiting hin? Denn wir haben eine extrem aufwendige Kommunikation mit den einzelnen Bewerbern. Und wenn man die HR-Manager fragt, die sind eigentlich auch alle überlastet. Es gibt keinen, der sagt, ach, ich habe so viel Zeit, ich kann mir da bei jedem wahnsinnig viel Zeit nehmen. Überhaupt gar kein Thema. Wir haben daher auch einfach schlechte Prozesse. Und das Problem ist, einmal der Fachkräftemangel, den kennen wir alle. Aber wer kennt denn Bekannte, Verwandte, die sich irgendwo bewerben, 40 Bewerbungen schicken und nur 2 Antworten bekommen? Kennt die jemand? Einmal umdrehen. Die kennen wir alle. Das ist genau das Problem. Wir haben nicht nur den Fachkräftemangel, sondern wir haben auch einfach schlechte Prozesse dahinter und einfach eine mangelnde Kommunikation, die dazu führt, dass wir einen Reputationsverlust als Unternehmen erleiden, weil wir nämlich nicht darauf eingehen. Und das findet kein Bewerber toll. Und vielleicht ganz kurz dazu. Bitte. Eins meiner großen Hobbys und Leidenschaften ist es, Kununu zu lesen. Ich denke, der ein oder andere wird die Arbeitgeberbewertungsplattform Kununu lesen oder sehen und kennen. Und einen der schönsten Posts, den ich vor kurzem gesehen habe, war, 7 Monate nach meiner Bewerbung habe ich am Heiligabend um 13 Uhr eine Absage bekommen. Vielen lieben Dank. Dafür gab es 1 Sternbewertung. Das verstehe ich. Das ist echt brutal. So, und jetzt kommen wir zu dem Thema, wo steigt denn die Automation richtig ein? Wir sehen den Bewerber und ein Bild ist für mich besonders schön, denn wenn ich als HR-Manager eine Bewerbung bekomme, dann stehe ich eigentlich immer dort. Ich stehe vor einer Y-Gabelung und im Endeffekt muss ich eine Entscheidung treffen. Geht's weiter oder endet's hier? Das ist alles, was ich eigentlich als HR-Manager tun muss. Und deswegen haben wir den Bewerbungsprozess abgebildet mit Clicktip Connected und wir haben jetzt 2 Knöpfe, nämlich engere Auswahl für den nächsten Schritt oder Bewerber ablehnen. Und da drücke ich drauf, der Connector gibt die Daten weiter zu Clicktip. Clicktip startet eine Kampagne. Die Kampagne wartet, und zwar jetzt haben wir hier genau dieses Thema, nicht bis Weihnachten, sondern die verschickt auch nicht am Wochenende, auch nicht am Freitag. Hab gehört, das macht man nicht, am Freitag eine Absage schicken. Freitag schickt man keine Bewerbung. Genau, sondern wartet einfach und dann geht die Bewerbung raus und zwar
AGG-konform. Egal, wer die Absage geschrieben hat, es wird also immer eine sauber formulierte, vom Kunden individuell formatierte und formulierte Absage in dem Augenblick geschickt, was eine Riesensicherheit ist, sodass man auch mal nicht ganz so erfahrenen Personalern die Möglichkeit geben kann, im Recruiting-Prozess mit unterstützend aktiv zu sein. Vor allem nehme ich auch die persönliche, falls der Recruiter mal schlecht drauf ist, ja, und dann mal sich nicht ganz so gewählt ausdrückt, da gibt es ja auch schöne Beispiele. Soll passieren. Das nimmt man auch raus. Und dann wartet Clicktip die Zeit, die wir haben dürfen, und dann löschen wir den Kontakt automatisch aus der Datenbank, denn den dürfen wir ja gar nicht mehr länger behalten. Und im Connector natürlich auch. Genau. Jetzt gibt es ja auch hier noch einen zweiten Knopf. Also nochmal ganz wichtig. Ich bin im Connector drin, ich klicke einen Knopf, nämlich diesen Knopf, und löse die Kampagne aus. Ja. Das ist der Moment, wo ihr eurer Begeisterung Ausdruck verleihen dürft. Es gibt ja Gott sei Dank auch noch den anderen Knopf, nämlich den Knopf, wo ich sage, ich möchte gern weitermachen. Wenn ich da drauf drücke, passiert wieder genau das Gleiche. Connector gibt das Ganze an Clicktip weiter und Clicktip startet die Kampagne und sagt, lieber Bewerber, du bist in der engeren Auswahl. Durch die ganzen Platzhalter, die wir verwenden können, wird die natürlich genauso individuell, als hätte der Recruiter es selbst geschrieben. Hier mal ein... Gut, das wäre ein Beispiel gewesen, ist aber auch nicht ganz so kriegsentscheidend. Also er kriegt eine Zusage und dann geht es weiter. Und das Spannende ist, wir haben ja hier im Connector, einmal zurück, wir haben hier im Connector, man sieht es oben, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und so weiter. Das sind die ganzen Bewerbungsschritte. Wir haben die zerlegt. Momentan in unserer Grundversion in 14 Einzelschritte haben wir die zerlegt, kleine verdauliche Bausteine, wo ich entscheiden kann. Und wenn ich jetzt den Bewerber in der engeren Auswahl habe, dann kann ich hier wieder, Y-Gabelung, entscheiden, was möchte ich denn mit dem machen. Und wenn ich dahin gehe und sage, ich möchte den jetzt gern zu einem Interview einladen, wieder das Gleiche, der Connector gibt die Daten an Clicktip weiter und wenn ich möchte, auch an eTermin. Dann startet die Terminvereinbarungskampagne. Der Recruiter muss nichts machen. Der hat seinen Kalender hinterlegt, der Bewerber darf sich seinen Termin selbst aussuchen. Und vielleicht habt ihr das Video schon gesehen, denn was passiert, wenn der seinen Termin selber aussucht? Genau, das ist es. Also vielleicht noch mal ganz kurz, was für ein aufwendiger Prozess dahinter steckt. Ich rufe den Bewerber an, ich bedanke mich für die Bewerbung, ich versuche mit dem einen Termin zu finden. Beim ersten Mal erreiche ich den nicht per Telefon, beim zweiten Mal erreiche ich ihn nicht, weil der Recruiter arbeitet normalerweise zu der Zeit, wo der Bewerber auf Arbeit ist. Also versuche ich den irgendwie per E-Mail zu erreichen. Der antwortet nicht sofort auf die E-Mail. Nur um einen Termin für ein Einstellungsgespräch hinzubekommen, sind manchmal 3, 4, 5 Wiedervorlagen, 3, 4, 5 Aktionsschritte, 3, 4, 5 Telefonate und E-Mails möglich. Das ist hiermit, ich wiederhole es nochmal, mit einem Klick möglich. Das ist ein Killer, das hat kein anderer am Markt momentan. Wie wir so schön sagen, es geht noch klicktippiger. Ja, wenn ich die Kampagne der Terminvereinbarung schon gestartet habe, kann ich natürlich auch automatisch anschließend die Terminvorbereitungskampagne laufen lassen, wo der Bewerber richtig abgeholt wird. Lieber Bewerber, dort findest du bei uns Parkplätze. So kommst du mit den Öffentlichen zu uns. Das sind die Fragen, die wir dir stellen werden. So ist unsere Firmenpolitik. Ich kann den Bewerber auf dieses erste Gespräch richtig vorbereiten. Und wir können durch die Anbindung, Clicktip mit SMS, sogar 2 Stunden vor dem Termin oder wie der Kunde das möchte, nochmal eine SMS schicken. Lieber Bewerber, wir freuen uns, dass du in 2 Stunden bei uns im Unternehmen bist. Bitte komm unten an den Empfang. Unsere Kollegen holen dich dann ab. Das heißt, das Schlimmste für einen Recruiter sind ausgefallene Bewerbungsgespräche. Der hat sich mit 3, 4, 5 Mitarbeitern einen Konferenzraum gemietet und sitzt alleine da. Und durch diese kleinen Schritte, durch diese kleinen Reminder reduzieren wir bei unseren Kunden die Ausfallquote von Terminen mit Bewerbern nahezu um 100%. Das ist extrem vorteilhaft, weil so kann man wenigstens 2 Stunden vorher noch kurz eine SMS schicken, nee, sorry, wird doch nichts, bei mir klappt es heute nicht. Das ist ein entscheidender Vorteil. Genau. Falls jemand die Frage hat, man kann bei eTermin auch mehrere Kalender hinterlegen, die dann diese Terminart für mehrere Leute genau bestimmen. Das heißt tatsächlich, diese ganze Abstimmung, habt ihr gerade an dem Tag frei, habt ihr an dem Tag frei, Abteilung, das betrifft euch, könnt ihr, fällt alles weg. Ja. Und dann bin ich wieder, wenn der Termin stattgefunden hat, wieder bei dieser Maske, nur einen Schritt weiter. Und auch hier wieder das Gleiche, ich stehe an der Y-Gabelung und muss nur entscheiden, ist hier Schluss für dich oder geht es hier noch weiter? Hinter diesem Ganzen sieht man, wie der Connector das aufbaut. Das ist die neue Vollintegration, die wir haben. Und wir können alle Prozessschritte individuell gestalten, für jedes Unternehmen anders.
Und wir können dahinter auch jeweils die Tags legen für angenommen und abgelehnt. Ganz kurz, wir können hier beliebig viele Prozessschritte einbinden. René hat gerade von 15 gesprochen. Wenn ein Kunde da 100, 200 Unterschritte haben möchte, vollkommen egal. Oder 4. Ist komplett beliebig. Es geht auch mit 4. Wir reden hier wirklich von den Prozessschritten eines jeden Unternehmens. Und das ist auch genau die Chance für euch, darüber reden wir nachher nochmal, beratend tätig zu werden. Die meisten Unternehmen, mit denen wir in den letzten Jahren zusammengearbeitet haben, die sagen, ja, wir haben da irgendwie einen Prozess, aber einen wirklich mal standardisierten Prozess wie eine Bewerbung, ohne dass emotionale Bauchgefühl abgebildet wird, dass wir also nicht den Bewerber nach gut Glück finden, hat kaum ein Unternehmen in Deutschland. Das ist eure Chance, beratend tätig zu werden. Es gibt noch so ein paar Highlights, denn sowas Einfaches würden wir hier gar nicht auf der Bühne vorstellen. Und zwar kommen auch mal wieder die Fragen, was passiert denn eigentlich, wenn ich jetzt 3, 4, 5 gute Termine in einer Woche schon habe und jetzt kommt noch eine gute Bewerbung rein? Wie kann ich denn damit umgehen? Weil ich kann den ja ich weiß gar nicht, vielleicht stelle ich die ein, dann brauche ich den gar nicht mehr. Dafür haben wir eine Pause übrigens. Ich habe es jetzt noch falsch aufgezählt, aber es gibt eine Pausefunktion, da komme ich gleich nochmal zu. Ich kann auch Prozessschritte überspringen, das wollte ich eigentlich sagen. Also beispielsweise, es kommt ein Bewerber auf mich zu und ich sage sofort, ihr beide habt euch gefunden. Ja, das war ja wirklich ganz schnell. Und ihr habt alle Prozessschritte übersprungen und sitzt jetzt hier vorne nebeneinander. Ich war ja fast von der Entfernung ein Stückchen weit daran beteiligt. Da kann ich sagen, nein, Arbeitsvertrag, Angebot wird zugeschickt. Das heißt, ich kann alle Prozessschritte an der Stelle sehr einfach der Kunde muss nicht alle durchlaufen. Genau. Wir haben, wie schon erzählt, die Absage AGG-konform und wir haben das natürlich automatisch und auch angepasst auf die Stufen. Also wenn der jetzt nach einem Interview eine Absage bekommt, ist es anders, als wenn er es direkt nach dem Bewerbungseingang bekommt. Und wie schon angefangen, es gibt auch die Pause-Funktion. Die Pause-Funktion ist eine wirklich sehr, sehr wichtige Funktion. Wenn ich, wie der eine Kunde, den ich gerade sagte, auf einmal auf eine Stelle 100, 120 Bewerber habe, dann gehe ich einmal kurz durch die Bewerber durch, gebe gewisse Bewertungen, kann Sternchen vergeben, ähnlich wie bei Amazon, kann sagen, die richtig Guten kriegen 4, 5 schon nach der ersten Sichtung, die anderen kriegen 1, 2 Sternchen und ich kann sagen, okay, alle, die jetzt entsprechend für mich ganz gut, nicht optimal, aber auch nicht sofort zum Absagen geeignet aussehen, die lege ich jetzt einfach mal auf eine kurze Pause und ich sage, ich möchte die 14 Tage pausieren. Dann bekommt der Bewerber alle 3, 4, 5 oder alle 7 Tage eine kurze Erinnerung oder eine kurze E-Mail, ein kurzes Lebenszeichen von uns. Vielen lieben Dank, dass Sie sich bei uns beworben haben. Ich wollte Ihnen nur Bescheid sagen, wir haben momentan sehr viele Bewerbungen auf die Stelle. Wir möchten uns gerne nächste Woche nochmal bei Ihnen melden und der Arbeitgeber, der Personaler, bekommt selbst nochmal einen Reminder, Achtung, du hast da noch 3 Bewerber in der Pausefunktion liegen, um da eben entsprechend auch keinen Bewerber, und wirklich, das ist die Reputationsverlust schlechthin, Bewerber im Bewerbungsprozess zu verlieren oder eben nicht weiter zu bedienen oder die irgendwie unter den Tisch zu kehren. Das kann man sich heute als Arbeitgeber nicht mehr leisten. Nach einem richtig guten Vorstellungsgespräch, was professionell vorbereitet und nachbereitet wurde, kann ich natürlich auch hier schon eine Bewertung bei Kununu einholen. Das ist eine der wichtigsten Plattformen in dem Bereich, um einfach auch eine Reputation aufzubauen. Und das können wir natürlich genauso automatisch migrieren. Na, und wie ich verstanden habe, sogar ein klein wenig gesteuert und geführt. Da gibt es ja ganz tolle Bewertungskampagnen, die ihr euren Kunden sagen könnt, dass man zum Beispiel bei 1 bis 3 Sterne eine andere Aktion auslöst als mit 4 bis 5 Sterne. Aber das nur mal so am Rand. Genau. Es gibt die tragische Situation, dass wir mit einem Bewerber Step für Step für Step immer weiterkommen und wir wollen den unbedingt haben. Jetzt ist es so, unser Feuer und unsere Leidenschaft ist geweckt, wir wollen den haben. Und dann sagt er ab. Passiert doch. Passiert. Jetzt können wir im Connector sagen, Bewerber ist abgesprungen. Ab einem bestimmten Punkt lehnen wir nicht mehr ab. Ab einem bestimmten Punkt ist der rote Button, Bewerber ist abgesprungen. Und dann bekommt der Bewerber eine E-Mail, was heißt, lieber Bewerber, wir hätten dich so gern gehabt. Das ist wirklich extrem schade, aber wir wissen ja nie, was die Zeit bringt. Und wir würden uns Ihre Daten unheimlich gerne in unserem Talentpool speichern. Wer weiß, vielleicht passt es später einmal. Das gibt uns nämlich die Möglichkeit, rechtskonform auch die Daten länger zu speichern als 3 bis 6 Monate. Solange der Prozess halt ist, danach muss ich sämtliche Daten des Bewerbers speichern. Löschen. Das lösen wir über einen Smart-Link. Er klickt auf den Link, ja, ihr dürft meine Daten speichern
Und wenn wir dann die Daten speichern dürfen, dann haben wir ja folgende Situation. Wir haben jemanden, den wir eigentlich haben wollten, der geht jetzt woanders hin. Wir dürfen die Daten speichern, das heißt, wir dürfen auch mit den Daten länger arbeiten. Und mit ihm in Kontakt bleiben. Und dann könnten wir doch eine Rückgewinnungskampagne starten. Weil der hat ja bei dem anderen Arbeitgeber auch eine 6-monatige Probephase. Und nur weil der andere Arbeitgeber sich vielleicht noch besser verkaufen konnte, noch besser präsentieren konnte, ist bei dem vielleicht das Wasser beim Siedepunkt genauso heiß wie bei dem anderen Arbeitgeber auch. So bleiben wir mit dem Bewerber über die 6 Monate einfach über die Probezeit bei dem anderen Arbeitgeber im Kontakt und sagen, hey, falls du noch interessiert bist, komm auf uns zu. Wir hätten großes Interesse, dich nochmal zu treffen, uns mit dir nochmal zu unterhalten. Macht Spaß. Und jetzt kommt ein kleiner Trick, das macht jeder Personalberater, der seinen Job ernst nimmt, macht das in Deutschland, dass er auch, wenn er einen Bewerber verloren hat, mit dem in Kontakt bleibt. Warum denn nicht? Dafür gibt es die Probezeit. So ist es. Und wenn wir einen Bewerber endlich einstellen können, dann ist der letzte Button im Connector, der Button startet die Einarbeitung und Onboarding-Kampagne. Denn aus dem Connector heraus sage ich, wir haben den jetzt eingestellt. Heißt, wir können direkt mit der Onboarding-Kampagne starten. Und was wäre dann so ein typischer Inhalt für einen neuen Mitarbeiter, was wir ihm Gutes tun können? Ich sage mal so, wir arbeiten in Deutschland, im Norddeutschland mit einem Callcenter zusammen. Die haben jeden Monat 400 Einstellungsgespräche und stellen pro Monat 50 bis 100 Mitarbeiter ein. Jetzt einfach nur mal zu sagen, hey, wenn du krank bist, so sieht bei uns die Krankschreibung aus, dein erster Arbeitstag, wir treffen uns am 1.12. unten am Empfang mit allen neuen Mitarbeitern. Wir könnten reinschreiben, was da tatsächlich bis hin, wo die Kaffeemaschine steht, wie das mit den Pausezeiten geregelt ist, wo die besten Kantinen oder Restaurants in der Nähe sind, was man zur Pause machen kann. Man könnte so viele Sachen da machen und da möchte ich gar nicht so viel vorgeben. Fragt da eure Kunden, fragt da wirklich eure kleinen und mittelständischen Unternehmen, was erzählt ihr denn tatsächlich in den ersten Wochen und Monaten euren Kunden? Und ich habe den, wo ist er? Andreas? Einmal kurz einen Arm hoch. Wir haben gestern zusammengesessen, da hinten sitzt er. Er hat die megamäßig coolsten Onboarding-Kampagnen, die man mit Sicherheit da auch noch mit reinnehmen kann. Genau, kann man alles kombinieren. Wir haben im aktuellen Stand 25 Kampagnen, die dahinter stehen. Und wir haben natürlich das Ganze in 2 Versionen, nämlich einmal mit E-Terminanbindung und einmal ohne. Dann geht das Ganze über den Connector. Das heißt, wenn der Personaler sagt, ich will meinen Kalender und das will ich alles da, ist mir viel zu schwierig, ich will den anrufen und will mit dem einen Termin machen, dann haben wir auch dafür eine Lösung, dann geht das nämlich über den Connector. Genau. Wer nutzt das denn schon? Der Connector wird momentan genutzt von etwas über 800 Unternehmen. Die Unternehmen, die hier oben dran stehen, sind in den letzten 6 Wochen dazugekommen. Das sind die Kunden, die in den letzten 6 Wochen, ja Mario, zu uns beiden gekommen sind. Die Unternehmen, die auf einmal gesagt haben, ich möchte gerne die Kombination Clicktip und Connector nutzen. Wir sprechen hier von dem Bundesverband Mittelständischer Wirtschaft. Das ist die Bundeszentrale, die das System nutzt. Aber hinter dem Bundesverband Mittelständischer Wirtschaft stecken 54.000 kleine und mittelständische Unternehmen, die in der letzten Zeitung der Mittelstand von dem Thema E-Recruiting erfahren haben. Das ist der Wahnsinn. Ich wiederhole nochmal, 54.000 Unternehmen. Wer alles kennt den BVMW? Wer kennt den Bundesverband Mittelständischer Wirtschaft? Super. Wer ist schon mal einem Mitglied des Bundesverbandes Mittelständischer Wirtschaft über den Weg gelaufen? Super. Bitte ansprechen. Der BVMW etabliert gerade für seine Mitglieder eine Stellenbörse auf karriere.bvmw.de. Das Ding ist komplett powered by Connector mit Anbindung an Clicktip. Und Wahnsinn. Das Beste ist, wenn ihr die ansprecht, dann könnt ihr einfach direkt mal fragen, weißt du eigentlich, wie professionell die beim BVMW das lösen? Das kriegen wir bei dir auch hin. Genau, das ist genau das gleiche Tool. Also das, was den Konzernen zur Verfügung gestellt wird, oder was die gekaufen für teures Geld, nutzen die Kleinen und Mittelständischen für preiswertes Geld. Ich freue mich genauso darüber, dass wir die Diakonie und die Caritas dabei haben. Ich meine, ich bin tatsächlich seit vielen Jahren sehr, sehr stark im Recruiting für die sozialen Unternehmen aktiv. Ich freue mich, dass die Albert-Schweitzer-Stiftung dazu gekommen ist. Übrigens einer unserer absoluten Beta-Kunden. Seit Ewigkeiten unterstützen die uns mit vielen interessanten Anwendungsbeispielen. Oder Homer Notstrom, Lechner, Handwerks- und Industrieunternehmen, ganz normales Vielleicht beschreibt die ganz kurz nochmal selber. Ganz normales Dachdeckerunternehmen mit 40 Mitarbeitern, die genau alle Probleme, die wir haben, par excellence. Wir haben mit dem Geschäftsführer und der Personalmanagerin einen Termin gehabt und die sind völlig von den Socken gewesen. Die haben einen Tag später bestellt, aber nur, weil wir das Angebot hinschicken mussten. Ja. Die hätten sofort bestellt. Also das war der Hammer. Es ist
Super. Peter, zeig mal kurz mit deinen Händen, wie lange hat das erste Verkaufsgespräch des Connectors bei dir gedauert? Zeig mal in den Fingern hoch. 7 Minuten. Und das hat er dann noch bei Facebook gepostet. Nach 7 Minuten hat der Kunde gesagt, will haben. Also das ist tatsächlich E-Recruiting par excellence. Und einen Kunden haben wir, da haben wir auch das Ganze implementiert und die haben sogar liebe Grüße bestellt. Ja. Das wollen wir mal so wirken lassen. Wir brauchen jetzt den Ton. Hallihallo und liebe Grüße aus dem Thomas Henry Headquarter in Berlin. Mein Name ist Caro und ich bin verantwortlich für die Personalabteilung bei uns im Haus. Unter anderem habe ich daher tagtäglich mit dem Thema Recruiting zu tun. Und hier kommt auch schon der Connector ins Spiel. Olli Reinsch hat mich daher gebeten, meine Erfahrungen mit euch zu teilen. Dem komme ich sehr gerne nach. Was ist also passiert, seitdem wir das Tool vor ca. 4 Monaten bei uns im Unternehmen implementiert haben? Ich kann euch sagen, der Prozess läuft seitdem einfacher, schneller, übersichtlicher und macht seitdem viel mehr Spaß. Und nein, das ist keine Werbeanzeige. Eins von vielen Beispielen ist die Verbesserung bzw. die höhere Zufriedenheit, was die Kommunikation zwischen Bewerber und uns als Unternehmen ausmacht. Denn durch die Recruiting-Automatisierung erhält der Bewerber in regelmäßigen Abständen ein Feedback zum aktuellen Stand seiner Bewerbung. Nichts läuft mehr ins Leere. Na, wenn das mal kein Grund zum Feiern ist, oder? Ja, schreibt einfach mal unter euren Tisch und lasst die Kronkorken knallen. In diesem Sinne, Happy Recruiting, liebe Grüße nach Sofia und Cheers von Thomas Henry. So. Das war übrigens eine ernst gemeinte Aufforderung. Ja. Ihr dürft gerne unter euren Tisch Schaut mal greifen. unter eure Tische. Schaut mal unter eure Tische. Und zwar weit unter eure Tische. Das ist eine kleine sportliche Aktivität. Genau. Sehr schön. Ach, ist das schön. Auf die Knie. Nein, ist okay. Jetzt gibt es 2 Möglichkeiten. Wir lassen mal alle die Flaschen finden. Noch ist nichts kaputt gegangen. Das Nein, war unsere große toll. Befürchtung. Das ist ein Spicy Tonic. Spicy Tonic mit Ingwer. Vorsicht, Genau, spicy. Also kein Scherz. Jetzt gibt es 2 Möglichkeiten. genau. Entweder ihr zaubert die Flasche jetzt auf, wir haben Zauberer im Raum. Alternativ, ihr nehmt die heute mit nach Hause, ihr nehmt die mit nach Berlin, ihr lasst euch irgendwas, nein, nach Berlin werdet ihr sie nicht mitbekommen oder nach Hause werdet ihr sie nicht mitbekommen, trinkt sie hier noch in Sofia. Und während ihr die hier in Sofia noch trinkt, lasst euch noch mal kurz das Thema E-Recruiting durch den Kopf gehen. Nicht jetzt hier, das hat wirklich richtig Feuer, mindestens so viel Feuer wie die Chance, Connector und Clicktip am Markt zu etablieren. Oh, die habt ihr schon offen, alles klar. Sonst hätte ich jetzt die zweite Variante vorgestellt. Wie öffnet man die Flasche ohne Öffner? Oh, jetzt kommt hier, René, ich Also kann das nicht. falls jemand das möchte, man nimmt die Flasche, man greift oben drumrum, nimmt die Wasserflasche, die auch auf dem Tisch ist. Die Männer kennen das alle. Und dann kann ich einfach die Flasche öffnen und kann daraus trinken. Ich mache das jetzt nicht, weil ich weiß, wie scharf das ist, sonst ist meine Stimme gleich weg. Ich heb mir das für gleich auf. Denn Wie gesagt. wir sind noch nicht ganz fertig. Es geht ja immer noch besser. Albert-Schweitzer-Stiftung, mit denen hattest du gesprochen? Ja, und das Schöne ist, die folgende Kalkulation hat die Albert-Schweitzer-Stiftung, das ist ein, wie gesagt, man kennt sie, das ist ein recht großes Unternehmen. Da saß ich mit den Personalern zusammen und habe folgende Kalkulation von denen bekommen. Das hat mich tatsächlich geflasht. Die haben mir gesagt, Herr Reinsch, wenn wir die ganzen Prozesse, die wir jetzt hier besprochen haben, automatisiert umsetzen können durch grüner Knopf, roter Knopf, dann sparen wir 40 Minuten Zeit pro Bewerber. Jetzt ist ja die Frage, wie viel Bewerbung haben die denn? Die haben im Monat rund 10 Stellen gleichzeitig ausgeschrieben und haben pro Stelle gerade mal irgendwo zwischen 5 bis 20 Bewerbungen. Das ist also keine magisch riesige Zahl. Also sagen wir mal irgendwo so im Schnitt 14, 15 Bewerbungen haben die pro Stelle bei 120 Stellenausschreibungen pro Jahr. Und somit kommen sie auf 1560 einzelne Bewerbungsfälle pro Jahr. Und wenn wir Wer das jetzt schnell im Kopf rechnen ist? ja, genau. Kommen wir auf 1040 Stunden. 1040 Stunden, dass dieses eine Unternehmen
nur durch die Automatisierung mit dem Connector und mit Clicktip pro Jahr einspart. Und wenn wir das jetzt nochmal mit einem durchschnittlichen Gehalt, wirklich klein gerechnet, von 40 € pro Stunde mal kalkulieren, dann spart dieses Unternehmen bei 10 Stellenausschreibungen, die sie pro Monat veröffentlichen, über 41.000 €. Pro Jahr. Pro Jahr. Pro Jahr. 41.000 €. Das ist doch berechtigt, dass wir für das System dann mindestens 80.000 nehmen, oder? Die Frage, die wir hatten, war ja dann, was ist denn eigentlich das Potenzial dahinter? Denn wir haben jetzt ein Unternehmen, das hat die bisherigen Prozesse automatisiert. Genau. Das ist ja ganz wichtig. Die bestehenden. Die haben das, was da ist, automatisiert und sagen, wir sparen damit schon 41.000 € im Jahr. Was wäre denn, wenn wir versuchen, mit Menschen diesen Prozess nachzustellen? Das heißt, wir haben einfach eine Manpower, weil wir uns das leisten können, und wir sehen diese Bewerbungsschritte. Das sind insgesamt 14 Bewerbungsschritte. Ganz klar, nicht jeder Bewerber kommt bis zum Schluss. Wir gehen davon aus, haben wir Branchen, also Olli hat erzählt, im Schnitt 35%, das kam ziemlich schnell, er hat da die Erfahrung aus Masse und sagt, im Schnitt 35% der Bewerbungen kommen überhaupt bis zum Schluss, oder man kriegt im Prinzip 35% von diesem Schnitt. Wir haben in den Kampagnen durchschnittlich 15 E-Mails, die wir verschicken, wenn wir davon ausgehen, dass jemand halt da gar nicht hinkommt. Denn wir haben eine E-Mail für Bewerbung ist angekommen. Vielen Dank. Ihre Bewerbung wurde gerade gesichtet, Sie sind in einer engeren Auswahl. Oder die Absage. Bei der Termineinladung hätten wir ja im Fall der Fälle bis 3 Erinnerungen oder halt dann die Terminvorbereitung. In unserem Fall haben wir sogar 2 Termine, die wir abstimmen. Einmal online als erstes Gespräch und einmal vor Ort. Und so kommen wir insgesamt, auch wenn wir dann sagen, der Arbeitsvertrag ist erstellt worden, der Arbeitsvertrag ist versandt worden, wir arbeiten da auf Amazon-Kommunikationsqualität. Ja. Deswegen haben wir durchschnittlich 15 E-Mails pro Bewerbung. Wir gehen mal davon aus, dass die Recruiter richtig pfiffig sind und in einer Tabelle sehr schnell sehen könnten, wo der Bewerber gerade steht. Sagen, ah ja, der Bewerber steht heute dort in meiner Tabelle, ich nehme den raus, ich setze mich jetzt ran und schreibe dem eine E-Mail. Und ich mache die Termineinladung und ich mache die Abstimmung und dann gehen wir davon aus, dass 12 Minuten pro E-Mail schon relativ sportlich ist, aber wir glauben, das ist schaffbar. Ja, vor allen Dingen, auch wenn ich Vorlagen benutze, ich muss immer gucken, habe ich jetzt sehr geehrter Herr Müller, sehr geehrte Frau Müller, ich kann es sagen, ich habe selbst 10 Jahre manuell gemacht, wir haben zeitweise bis zu 100, 150 Kandidaten pro Tag über Xing oder ähnliches angeschrieben, auch wenn ich Vorlagen benutze, ich muss sie jedes Mal noch mal kurz anschauen, durchlesen, passt das, funktioniert das und wie auch immer, und Fehler schleichen sich bei so stupiden, wiederkehrenden Tätigkeiten bei den besten Leuten ein. Das ist ein Risiko, ein absolutes Risiko. Und wir gehen jetzt davon aus, dass wir genau bei dem bleiben. 10 Stellenausschreibungen pro Monat mit einer durchschnittlichen Anzahl an Bewerbungen. Und wenn wir dann davon ausgehen, dass wir jetzt ein durchschnittliches Stundenhonorar von einem HR-Manager haben, genau, das haben wir von Gehalt.de, also jetzt auch eine der Plattformen, die uns sagt, wir haben genau den Durchschnittswert genommen, haben das runtergerechnet und haben gesagt, als Unternehmer kostet mich ein HR-Manager durchschnittlich 47 € pro Stunde. Und das war die Kalkulation, die wir gemacht haben. Wir haben gesagt, was ist das, was eigentlich dabei rauskommt? Und wenn man diesen Prozess mit Menschen nachstellen wollte, dann müsste man 305.899 Drück noch einmal, dann sehen es alle. pro Jahr in 4 HR-Manager investieren. Das ist eine gigantische Summe. Das muss man sich auf der Zunge zergehen lassen. Man müsste nur, um die Prozesse per Hand abzubilden, 4 zusätzliche Leute einstellen, um den gleichen Qualitätsstandard, die wir mit der Automatisierung hinbekommen haben, abzubilden. Jetzt kommen wir zu dem Kernthema. Was kostet das denn? Wenn ich die Zahl hier oben sehe, ich habe vorhin 80.000 € gesagt, ist okay, oder? Was ist es wert? Was kostet es? Wir gehen's gemeinsam durch. Wir haben eine 30-Tage-Geld-Zurück-Garantie in dem Connector. Wir haben die Möglichkeit mit Kreditkarte, ohne Kreditkarte, es ist nicht zwingend erforderlich. Wir sind natürlich DSGVO-konform, es ist jederzeit ein Upgrade, Downgrade möglich und wir haben die optionale Einrichtungsunterstützung. Das heißt, die Kunden können eine komplette Done-for-You-Lösung von uns sukzessive von euch bekommen, wenn ihr denn da entsprechend auch ausgebildet seid.
Und wir sprechen jetzt von dem High-End-System, den Connector Professional mit der Clicktip-Option. Und die kostet bei uns pro Monat 169 €. Wer findet, das ist massiv zu teuer? Gut. Das ist eine ganz spannende Sache, denn wenn wir uns mal tatsächlich den direkten Wettbewerb anschauen, und es gibt gerade mal 6, 7 weitere Anbieter, die in Deutschland in dem Bereich unterwegs sind, wo wir es sind, die aber keine Möglichkeit haben, diese Prozesse zu optimieren, diese Prozesse zu automatisieren, dann sind die nochmal bei ganz anderen Summen. Ich habe mal die Namen weggelassen. 30 Stellen, das ist da oben, dieses XL-Paket kostet 495 €. Hier unten das Professional-Paket 629, ganz kurz, pro Monat. Das Venti hier drüben für 20 Benutzer und 20 aktive Jobs 500 €. Bei uns ist das vollkommen egal, ob wir mit 10, 15, 20 oder 100 Mitarbeitern den Connector betreuen. Das ist mir egal. Bei uns gibt es immer nur eine einzige Firmenlizenz und ja, die für 169 €. Plus Clicktip sind immer noch günstiger. Und wenn ich die Automatisierung dazu haben möchte, was wir den Kunden aktiv anbieten können, dann liegen wir in Kombination Connector und Clicktip günstiger als alle anderen Wettbewerber am Markt. Und jetzt kommt ihr wieder mit ins Spiel, denn ich möchte, dass ihr zusätzlich Beratertage anbieten könnt. Ihr seid perfekt im Marketing-Automatisierung. Ihr könnt entweder eure Bestandskunden jetzt nochmal neu angehen, nochmal neu ansprechen. Ihr nutzt schon einen Clicktip, macht bitte ein Upgrade zum Enterprise und habt hier die Möglichkeit, auch das Thema Recruiting-Automatisierung. Oder wenn ihr noch nicht so viele Kunden habt und vielleicht heute das erste Mal da seid, ich verspreche euch eins, wenn ihr eure Firmen oder potenzielle Firmen oder Firmen in eurer Umgebung, und das ist egal, ob das eine Tischlerei, ein Autohaus oder ein mittelständisches großes Unternehmen ist, wenn ihr die fragt, was ist euer größtes Bedürfnis momentan, dann kommt die Antwort, wir sind auf der Suche nach Fachkräften. Das ist momentan der absolute Blue Ocean Markt. Danke. Vielen Dank. Machst du das Fazit? Ehre gebührt, lieber René. Wir haben hier eine einzigartige Lösung in der Kombination bisher tatsächlich nicht vorhanden. Wir haben neben der einzigartigen Lösung haben wir noch einen absolut unschlagbaren Preis. Und wir haben dazu einen gigantischen Nutzen. Selbst wenn man mal sagt, wir gehen nur von 41.000 € aus oder nur von 20.000 €, rechnet euch aus, was man als Berater bei so einem Projekt machen kann und wo man einfach dem Unternehmen einen gigantischen Nutzen stiften kann, weil das Unternehmen auf einmal abgeht wie eine Rakete. Ja. Und wir lösen das zurzeit größte Problem im Mittelstand. Und der Connector hat sogar ein Partnerprogramm. Wie praktisch. Dazu darfst du was sagen. Okay. Wir haben von Anfang an gesagt, genauso wie der Mario, das war vorhin auch, warum wir von denen angekündigt wurden mit linker Twix, rechter Twix. Wir haben keinen eigenen Vertrieb. Sicherlich, manche Kunden kommen auf unsere Homepage. Aber wir schaffen es nicht mit unserem Unternehmen, mit der Mannkraft, die wir haben, Deutschland, Österreich und Schweiz weit mittelständische Unternehmen alleine zu beraten. Da kommen genau Spezialisten wie ihr dazu. Denn das ist der Bereich, wo wir sagen, wir möchten euch ein Tool an die Hand geben, womit ihr wirklich die Türen bei euren Kunden aufstoßen könnt und das größte Problem lösen könnt. Ihr bekommt für jede einzelne Lizenz lebenslang 20% an der Beteiligung an den Lizenzgebühren und zusätzlich an den Einrichtungsgebühren. Durchlauft ihr bei uns das Ausbildungsprogramm und werdet ihr nicht nur Connector-Partner, sondern tatsächlich auch Connector-Experten oder sogar Connector-Consultants. Dann könnt ihr sogar selber die Konnektoren euren Kunden einrichten und dann sind wir so verrückt und geben 70% der Einrichtungsgebühr, also nochmal ca. 700 € on top, für euch als Partner direkt beim unterschriebenen Auftrag eures Kunden, wenn ihr den Connector selber einrichtet. Das ist Wahnsinn. Ich glaube, sowas gibt es nicht allzu oft. Kurze Frage, Olli. Der Connector ist ja recht günstig. Ja. Und die Stellenanzeigen sind ja ziemlich teuer. Ja. Bei Stepstone und ja. so. Kriege ich da auch was von? Ja. Also wir haben tatsächlich die Möglichkeit, wenn ihr bei uns dann in das Expertenlevel aufgestiegen seid, dass ihr an sämtlichen Umsätzen beteiligt werden könnt. Ob das externe Stellenbörsen sind, ob ihr eurem Kunden mit einer neuen Webseite behilflich seid, um dem Connector ein schönes Zuhause zu bieten, ob ihr ein Recruiting-Image-Video verkauft. Wir haben einen kompletten Marketplace mit Produkten für den HR-Bereich.
Und je nachdem, in welchem Level ihr seid, wie viel ihr tatsächlich schon beraten könnt, bekommt ihr entsprechend immer eine Umsatzbeteiligung bei allen Produkten, die kleine und mittelständische Unternehmen im HR-Bereich unterstützen. Homepages, Fotos, Videos, alles was dazu gehört, externe Stellenbörsen, um wirklich alle Probleme aus einer Hand zu lösen, ohne dass ihr euch selbst das Netzwerk aufbauen müsst. Das ist mein Angebot, mein Geschenk. Finale. Eine ganz kleine Sache noch. Ich bin ein leidenschaftlicher Netzwerker und es gibt nichts Schöneres, wenn man sich sein eigenes Netzwerk aufbaut. Hier unten steht eine Two-Tier-Provision drauf. Also, wenn ihr Partner bringt, Partner ausbildet, Partner in die richtige Richtung bringt, und das könnt ihr schon ab dem Expertenlevel, und Peter, 4 Wochen Experte, geht relativ schnell, ist gar nicht so schwer, dann habt ihr die Möglichkeit, eigene Partner schon wieder aufzubauen. Ihr bekommt 50% on top als Provision von euren direkten Partnern. Und wenn ihr es richtig clever macht, dann bringt ihr die auch nächstes Jahr mit nach Sofia. Ja. Und dann macht ihr die auch zu Clicktip Consultants, denn Clicktip hat ja auch eine Two-Tier-Provision. Ja. Und das Spannende ist bei uns, wir haben nicht nur die Two-Tier, sondern wir haben eine unendliche Tier. Das heißt, wir können immer wieder von den Umsätzen, die mein Partner macht, bekomme ich die Hälfte ab. Also auch von den Partnerumsätzen des Partners und des Partners und des Partners. Dazu gibt es unendlich viele Videos, Anleitungen, Tutorials. Es gibt eine eigene Facebook-Gruppe. Es gibt so viel Information, wo ich euch gerne aktiv unterstützen möchte, erfolgreich am Markt den Connector und Clicktip anzubieten. Es gibt auch die ganzen Kampagnenvorlagen, es gibt alle Rabattcodes und wir haben auch diese Kalkulation, die wir hier gemacht haben, die haben wir als Excel-Tabelle eingefügt und ihr kriegt alles geschenkt. Geschenkt. Ihr sollt Wenn erfolgreich werden. Jetzt euer Handy rausnehmt, das ist die Empfehlung, bitte die Folie nicht abfotografieren, nehmt einfach das andere Button, wo man die SMS abschickt. Es ist das erste Mal. Erklär das bitte ganz in Ruhe. Stimmt. Es ist das erste Mal, René. Stimmt. Sonst Dankeschön. 100 Mal auf ganz Einmal in Ruhe. das Handy Was bitte mache ich rausnehmen. SMS, das ist der alte Button neben dem WhatsApp meistens. Nachrichten heißt es bei Apple-Usern. Und dort schickt ihr eine SMS mit dem Wort ARP. Das ist der automatische Recruiting-Prozess. Das ist ein meiner Lieblingswörter in letzter Zeit. Dann Achtung, automatische ein Leerzeichen. Ein Leerzeichen, genau. Und dann einfach eure E-Mail-Adresse. Also bitte nicht meine E-Mail-Adresse, eure. Und das schickt ihr an die bekannte Clicktip-Nummer 017717893117. Vielleicht erzählst du ganz kurz noch, was passiert, wenn das gemacht wird. Wird Genau. dadurch vielleicht ein automatisierter Prozess losgetreten? Und wenn ja, welcher? Überraschung. Also ja, ihr bekommt dann alles zu. Wir waren so frei, ihr schickt das hin und wir haben dann die Möglichkeit, euch alle Videos, alles was dazu kommt, Lernmaterial, ist es alles freiwillig. Ganz wichtig, ihr habt gar keinen Zwang, alles freiwillig, ihr könnt euch das angucken. Und ihr kriegt natürlich auch diese Kampagnenvorlagen und alles, was dazugehört. Das heißt, wenn ihr richtig heiß drauf seid, könnt ihr im Prinzip ab der nächsten Woche den automatischen Recruiting-Prozess mit Clicktip, allen Vorlagen, könnt ihr beim Kunden anfangen und loslegen. Ist White Label, Entschuldigung? Was genau soll White Label sein? In dem Backend selber nicht. Also das Backend ist ja nur das, wo die Personaler drin arbeiten, aber auf der Homepage ist es komplett White Label ab der Premium-Funktion. Also wir haben unter dem Professional noch kleinere, die ganz einfache Starter-Version des Connectors beginnt schon bei 19 € im Monat. Da kann ich 3 Stellen mit ausschreiben, da ist es gebrandet von uns. Aber ab Premium 59 € komplett White Label. Aber wir wollen ja nur Premium. Professional. Professional, Entschuldigung, wir wollen nur Professional, weil da ist die Clicktip-Anbindung möglich. Genau. Natürlich nur Professional. Aber ja, ist White Label. Und um das Ganze zusammenzufassen, nehmen wir das nochmal. Denn Clicktip und Connector. Oh. Mario, eigentlich müsstest du jetzt auf der Bühne sein. Komm rauf, Mario, einmal bitte. Und dann ein Foto, bitte. Genau. Kommt, Mario. Das ist, guck mal, hier, wo ist der Fotograf? Wo ist der Fotograf? Vielen Dank und Happy Recruiting. Ihr Lieben, vielen, vielen Dank.